zauberhaft ganz toll schauberhaft sie können zaubern so was in der art was mag ich habe magic fingers ich bin fast wie der große houdini dauer davon gehört habe ich mir fast gedacht du sag mal als du jung warst gab es bei dir noch mammut auf der karte oder so jetzt bin ich gleich mit einer zauber-show fertig wir sagen mal 3 2 1 so schätzelein dann gib mal gas du weißt was du zu tun hast sie haben so gut gezauberte auto hochgeflogen ist das müssen sie mal noch mal zeigen aber das nächste mal wahnsinnig vor wenn sie das auto mit magischen kräften anheben die magic spucke und jetzt zeige ich mir das noch mal wie du das gemacht hast mit dem auto anheben ich gehe aber lieber ein stück zurück dann haben wir fast gedacht ach die scheißkarre ist schon wieder kaputt du hast wohl den falschen zaubertrick angewandt den falschen zauber spruch war und so dann